Ehm, kleiner Tipp von mir, Mann. Smocka oben, Smocka oben, ich kann ihm nicht helfen. Jawoll! Ja, super! Ich hab extra aufgehört, ihm hochzuhelfen, um mit der Deagle draufzuschießen und treffe einfach mich. Und ich darf in das... Ja, war sehr zu weh. Du bist am Boden, so. Und dann hab ich so eiskalt, tüsst du den Smock an. Jawoll! KKKKK! Was? Geil, ich bin auch... KKKK! So viel weißt du was. Ach doch, ich... Ich hab...